Hallo und herzlich willkommen zurück zu einem neuen Fly for Universe Video. Heute mit den 4th Anniversary Event, 4. Jubiläum. Außerdem FEC 2026 Max Level Event. Es gibt jetzt die beiden Statuen von was auch immer. Kann ich nicht lesen. Und Mandel, die ersten Spieler waren Level 190 und 180er Waffe plus 10. Und die haben jetzt Statuen in jeder Stadt, wo man sich Buffs abholen kann. Die halten auch 60 Minuten zum Glück. Angekündigt waren, glaube ich, ursprünglich wieder 30 Minuten, aber es wurde glücklicherweise wieder korrigiert. Das Ganze geht bis zum 18. Juni. Und was die Buffs sind, könnt ihr könnt ihr einfach in-game nachschauen. Haben sie hier tatsächlich vergessen hinzuzufügen. Also hier steht The grants the following Buffs und naja, hier steht es halt nicht. Genau, dann haben wir neue Patch Notes, die relativ kurz sind. Es wurde jetzt endlich der Bug behoben oder das Problem, dass die Crackshooter Traps im Guild Siege nicht benutzt werden können. Last One Standing konnte man irgendwie nicht canceln, indem man es recastet. Genau das gleiche bei Meditate. Und ein Problem mit dem Burn Damage vom Arcanist Skill, der nicht durch die Verringerung magischer Resistenzen erhöht wurde. Oder es hat einfach nicht zusammen funktioniert. Und das wurde behoben. Also ich denke mal, das bezieht sich vor allem auf Electric Shock. Dann die Seraph-Hymnen können nicht mehr gegenseitig sich auscanceln. Der Cooldown von Nens 4 wurde um 10 Sekunden reduziert. Auf 10 Sekunden reduziert. Dann wurden die Set-Bonuses von den 2026 Golden Armor Sets enhanced. Und man kann jetzt 2 goldene Rüstungen pro Charakter eintauschen. Und das ist tatsächlich eine ziemlich krasse Änderung, weil weil das erste Mal, wenn mich nicht alles täuscht, dass die Sets tatsächlich einen besseren Effekt haben und er ist nicht einfach nur besser, er ist sogar viel besser. Zum Beispiel, guckt euch das jetzt hier an, beim Rundtier man kann es hier unten leider nicht größer machen, das ist so bescheuert, aber ihr seht es ja, wir haben hier PvE Schadensreduktion 7, 7, 7, 10, 35, 25, bla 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 bla. Und jetzt beim Goldenen 8, 8, 1, 8, 12, 35, wobei ich glaube, die 35 sind gleich geblieben. 28, 14, also PvE-Schaden 3% mehr. Schadensreduktion ist mehr, wobei die Schadensreduktion ist dann, glaube ich, irgendwann gecapped. Ich glaube, es bringt bei manchen Leuten gar nicht mal mehr so viel. Aber es ist tatsächlich relativ heftig. Es ist deutlich besser tatsächlich. Und ja, damit werden diese Sets eigentlich wirklich Must-Haves, weil die kann man nur auf dem FEC bekommen, nicht auf den normalen Servern. Also neues, bestes Equipment, das es nur auf dem FEC gibt, ist immer ein bisschen fragwürdig. Haben sie bei den Sets bisher eigentlich nicht wirklich so gemacht. Also alle Sets plus 5, sage ich mal, das war wirklich irrelevant. Das ist jetzt schon deutlich relevanter. Das ist auf jeden Fall nicht mehr irrelevant. Und ja, das erst seit heute. Genau. Bevor wir uns die Anniversary-Events angucken, noch kurz die Cash-Up-News. Es gibt ein neues Waffenskin-Serie, die offensichtlich sich auf, wie sagt man, Bauklotz? Nee, nicht Bauklotz. Klemmbausteine. Klemmbausteine daran orientiert ist. Sehen tatsächlich gar nicht so schlecht aus, vor allem wenn man auf Klemmbausteine steht. Genau, die sind jetzt im Cash-Up. Und dann gibt es noch das Military 2026 Set mit einem kleinen Teddybären in einem Panzer. Oder ich glaube, es ist ein Hund, oder? Ja, genau, ein Hund müsste es sein. In Panzer, ja, finde ich tatsächlich gar nicht so schlecht. Ist auf jeden Fall mal was anderes. Haben wir jetzt so zumindest mit so Camouflage-mäßig eigentlich noch nicht. Farben sind auch mal wirklich unterschiedlich, größtenteils. Wirklich, also eigentlich wirklich unterschiedlich. Ja, sieht gar nicht so bad aus. Genau. Dann zum Wochenend-Event, Dungeon Boss Boost Event haben wir vom Freitag bis Sonntag. Ich habe es tatsächlich vor ein paar Tagen noch erwähnt, was schon lange nicht mehr war. Und jetzt, wo ich gerade Dungeons farme, oder wo wir gerade Dungeons farmen, dachte ich mir auch so, eigentlich wäre es gar nicht so schlecht, wenn wieder ein Dungeon Boss Event ist. Und jetzt kommt tatsächlich eins. Dungeon Boss Monster Drop Rate um 20% erhöht. Und das Ganze geht, wie gesagt, Freitag 0 Uhr bis Sonntag 23:59 Uhr. Dann haben wir noch den 4th Anniversary Pass, ein spezieller Battle Pass, der verfügbar ist, vom 14. Mai bis zum 25. Juni. Man muss mindestens Level 20 sein und hat dann hier verschiedene Missionen, 3000 Monster töten,
10 Items benutzen, Torn Banner Items, 3 Giants Violets, bla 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 bla. Was bekommt man dafür? Das sind die regulären Rewards, die jeder bekommen kann, auch Free-to-Play. Man bekommt 3 Spelling Scroll Boxen, Power Dice Select Box 1 für jedes zusätzliche Level, Weapon Bonus, Job Select Box, also First, Second, Third müsste es sein und so weiter, also ein paar Power-Ups noch. Und wenn man den Battle Pass kauft, bekommt man zusätzliche Belohnungen und das ist im Endeffekt alles nochmal mal 2. Und stattdessen bekommt man Power Dice Select Box 2. Genau, man kann keine Items claimen, wenn der Pass vorbei ist, also alles vorher am besten claimen und genau. Dann 4th Anniversary Events. 4 Stück. Wir haben das Retrieve Anniversary Birthday Banner Event, das Anniversary Attendance Event, Anniversary Boss Instance Event und das Catch the Horse Event. Genau, Happy Anniversary geht auch bis zum 25. Juni. Dann haben wir hier dieses 4th Anniversary Banner. Ist wieder so ein Buchstaben-Event. Man muss Monster jagen, die Fragmente, Bannerfragmente sammeln und dann diese Wörter quasi komplettieren mit den Buchstaben, die man daraus bekommt. Und dafür bekommt man dann die Belohnungen. Manche Buchstaben braucht man offensichtlich öfter. Also F wird man wohl sehr oft brauchen, weil hier steht Fly Forever. Also F, P, Y. Gibt ein paar, die hier auf jeden Fall deutlich öfter vorkommen als andere. Manche Buchstaben gibt es gar nicht. Genau. Dann muss man noch vorher die Quest annehmen. Monster jagen in allen Regionen. Die Monster müssen mindestens Level 20 sein. Maximal 10 Level unter deinem Charakter. Und aus diesem Torn Banner bekommt man die Fragmente. Und die kann man wiederum in diesem Collection Bag, den man auch von der Quest bekommt, sammeln. Oder lagern, besser gesagt. Genau. Dann gibt es einen Claim-Button, der erscheint erst, wenn man die Buchstaben eines Wortes tatsächlich komplettiert hat. Und dann bekommt man die entsprechende Belohnung. Und die Belohnungen können nur eine gewisse Anzahl an, also nur limitiert eingelöst werden, während Party unendlich oft eingelöst werden kann. Also Party hier unten, oh ne, nicht unendlich, aber 50 Mal. Wahrscheinlich wird man das nicht erreichen. Und die anderen nur 3 Mal. Genau. Hier steht nur repeatedly, hier steht nichts von 50, aber hier oben steht 50. Okay. Genau, die Dropraten sind alle gleich. Grundsätzlich und man kann die Fragmente auch tauschen. Das kostet ein bisschen Penya, also wenn einem bestimmte Fragmente fehlen. Genau. Dann hier haben wir die Boxen, die man bekommt von dem Event. Da hat man zum Beispiel Blessing of the Goddess, Amplification, Feedback ist sehr nice, Potion Box, Upcut Stone. Und dann gibt es noch so eine Random Box hier für die Supply Box A. Und in der Random Box dann wiederum Weapon Bonus, Shield Bonus, Stat Scroll Box, Power Scroll, Amplification, Power Ups etc. drin. Mit einer ziemlich niedrigen Wahrscheinlichkeit tatsächlich die meisten Sachen davon. Was man am öftesten bekommen wird, ist Goldpille B, Potion A. Ich sag mal so, zusammengefasst kann man sagen, du wirst größtenteils Trostpreise kriegen. Leider. Genau. Dann alle diese Items, Collection Bag, Torn Banner, die ganzen Fragmente, die alles im Endeffekt einfach wird gelöscht am Ende des Events. Das heißt, man sollte auf jeden Fall sicher gehen, dass man alles eingelöst hat und ja, da quasi nichts vergisst. Alles ist seelengebunden, ist ja eh klar. Dann haben wir ein Attendance-Event. Das heißt, man muss sich täglich einloggen und 30 Minuten online bleiben, um die jeweilige Belohnung zu bekommen. Und hier gibt es zum Beispiel auch Amplification, sehr viele Trostpreise, Fluggerät ist das, glaube ich, Scroll of Returns, Made in Geboxt, also alles in allem eigentlich auch nochmal die gleichen Belohnungen in einer zufälligen Reihenfolge. 21 Tage geht das Ganze. Und das kann man auch auf Taste U, Anniversary Attendance, einlösen. Genau, und du musst aber es wirklich auch auf Einlösen klicken, sonst bekommst du es nicht. Und wenn du nicht jeden Tag online warst, machst du einfach da weiter, wo du aufgehört hast quasi. Also wenn du jetzt an Tag 16 online warst,
Tag 17 nicht, Tag 18. Dann kriegst du halt am Tag 18 die Belohnung von Tag 17, weil du an Tag 17 halt nicht da warst. Also du machst dann einfach weiter. Genau. Dann Anniversary Boss Instance Event. Das ist das, was alle Leute nicht wollten. Es ist trotzdem passiert. Während dem Event können Spieler einen speziellen Instanz-Dungeon betreten über den Event-NPC Boss Pang und den Event-Chief Keokuk herausfordern. Dafür muss man auch wieder Level 20 sein. Und die Dungeons sind aufgeteilt nach Level-Range. Die Eventzeiten sind wie jedes Jahr 13 Uhr, 16 Uhr, 19 Uhr und 22 Uhr. Also im Endeffekt alle 3 Stunden ab 13 Uhr Serverzeit. Und man kann reingehen 10 Minuten bevor es losgeht. Also ab immer 10 Minuten vorher kann man schon reingehen. Die Level Ranges sind 20 bis 79, 80 bis 139 und 140 bis 190, nach denen es aufgeteilt wird. Wie man teilnimmt, man klickt einfach auf den Boss Pang und kann über ihn den Dungeon betreten. Das Ganze ist kostenlos und wenn du verlässt oder disconnectest, kannst du während der Eventzeit auf jeden Fall wieder beitreten. Und jeder Event-Dungeon kann nur 100 Spieler beinhalten. Genau. Der Boss kriegt nur einen Schaden pro Hit und vollkommen egal, welches Level du hast. Genau. Die Belohnungen davon sind aufgeteilt nach Level, logischerweise, und dann nochmal nach Rang. Also du musst quasi einen höheren Rang haben für bessere Belohnungen und also für bessere Boxen, besser gesagt. Und es gibt auch Boxen, die du nur mit einem bestimmten Level haben kannst. Also zum Beispiel diese Lucky Box 1, die kannst du nur haben, wenn du mindestens 140 bist. Alle anderen können die nicht haben, egal welche Position sie einnehmen. Genau. Und ja, dann hier auch nochmal, also sorry, dass ich nicht alles vorlese, aber da bist du ja blöd hier bei so vielen Items, so vielen Sachen. Im Endeffekt auch wieder fast die gleichen Belohnungen. Hier ist ein bisschen besser. Die 1er-Box haben wir noch viele verschiedene Products. Zusätzlich zu den Power-Ups, Amplification und so weiter. Trostpreis ist hier Cotton Candy Random Box, Scroll of Return Town, Scroll of Sprint. Bei der 2er-Box ist es dann schon ja, ein kleines bisschen schlechter vielleicht. Cotton Candy Random Box und ein paar Sachen, die es hier oben nicht gab. Wobei schlechter ist immer Ansichtssache bei G-Product und X-Product. Also die meisten wollen wahrscheinlich lieber ein X-Product, aber G-Product ist jetzt ja auch nicht so viel schlechter eigentlich. Unterscheiden sich also nur minimal eigentlich. Und erst bei niedrigeren Belohnungen, ja bei den niedrigeren Leveln kriegt man halt wirklich schlechtere Belohnungen. Hier zum Beispiel unter Level 80 bekommst du keine Protection Scrolls, keine Weapon Bonus. Ja, also die Low-Level-Spieler werden hier ein kleines bisschen bestraft. Das hat aber auch einen sinnhaften Hintergrund, dass man sich halt nicht tonnenweise Charakter auf Level 20 erstellt, um Products zu farmen. Also kann man schon irgendwo nachvollziehen, warum das so ist. Und Level 80 zu erreichen ist jetzt ja auch nicht so ultra schwierig. Und das Event geht ja auch sehr lange. Genau. Ja, das hier ist eigentlich alles ziemlich selbsterklärend. Du kannst nicht mehr reingehen, nachdem der Boss gespawnt ist. Der Boss wird verschwinden, wenn die Eventzeit, also wenn er nicht erfolgreich besiegt wird, wird er einfach verschwinden. Du wirst zurück in die Stadt teleportiert und so weiter und so fort. Das ist eigentlich alles ziemlich selbsterklärend. Dann haben wir noch Catch the Horse. Red Horse Monsters spawnen random überall in Madrigal. Und dieses Red Horse muss man besiegen, um eine Lucky Horseshoe Box zu bekommen. Noch mehr Random Boxen, noch mehr Items. Mindestens Level 20 muss man sein. Du bekommst die Lucky Box einfach als Drop. Genau. Ist eine Global Gacha Box, das heißt, die Wahrscheinlichkeiten ändern sich, je mehr Boxen oder je nachdem wie viele Boxen schon geöffnet wurden, ändern sich die Wahrscheinlichkeiten der verbliebenen Items in der Box. Und der letzte bekommt eine Scroll of Pickup Range 7 Tage als zusätzliche Belohnung. Also die letzte Box, die geöffnet wird, hat immer eine zusätzliche Belohnung und danach wird es geresettet, dann sind alle Belohnungen wieder komplett aufgefüllt. Ja, auch hier wieder eine ewig lange Liste an Power-Ups. S-Project, G-Project, A-Project und so weiter sind drin. Amplification, verschiedenste Power-Ups. Eigentlich so ziemlich alle Power-Ups im Spiel gefühlt. Genau. Ich weiß nicht, warum hier eine Item-ID dabei steht. Keine Ahnung, aber okay. Das ist eine Scroll of Pickup Range 7 Tage. Genau. Yeah. Und dann haben wir noch Event 5, Server-Event, Server-Hunting-Event. Aber was wird hier? Okay, die Beschreibung und der Titel des Events werden falsch angezeigt, okay?
wird gefixt. Während der Eventzeit können Spieler auf jedem Server zusammenarbeiten und Monster in Kailun besiegen und serverweite Meilensteine erreichen. Und du musst halt mindestens Kailun betreten können, um daran teilzunehmen. Wenn man Monster in Kailun besiegt, während der Eventzeit, wird der Server eine Gesamtkill-Anzahl haben, die mit jedem getöteten Monster hochgeht von jedem Spieler. Und wenn dein Server einen Meilenstein erreicht, bekommt man serverweite Belohnungen. Die erforderlichen Tötungen variieren je nach Server. Und der koreanische Server 200 Monster, Totemia Borodeng 15.000, Lavul 50.000 und FEC 1 Million. Ach so. Was bekommt man hier? Einmal Fishbowl, Upcut, Grid E, Power, Scroll Amplification, Stat Scroll, Element Techstone, Blinken auf Madrigal und 2 Amplis für 1 Million Monster. Gefühlt ist es wahrscheinlich schon fertig. Das ist wahrscheinlich schon erledigt, das Event. Genau, man kann das auch wieder nur während der Eventzeit claimen, die ganzen Belohnungen. Und okay, es wird regelmäßig geupdatet. Und ja. Das war's eigentlich. Ganz schön viel. Wie gesagt, ich habe jetzt einiges so ein bisschen überflogen. Wenn ich alles wirklich vorgelesen hätte, dann wäre das Video hier 3 Stunden lang gegangen. Und ich weiß, dass bei längeren Videos die Aufmerksamkeitsspanne stetig abnimmt. Falls irgendwas unklar ist, könnt ihr einfach auch im Stream nochmal nachfragen. Ich denke aber, das meiste ist ziemlich selbsterklärend. Vor allem, wenn man es einfach mal gemacht hat. Also wenn man sowas liest, ist immer so, ja, wie ist das jetzt? Und das habe ich jetzt nicht so ganz verstanden. Wenn man in-game ist und die Items dann in der Hand hat sozusagen und dann einfach, meistens ist es dann ziemlich selbsterklärend, ja. Also kommt einfach online, startet in den Grind, in den 4-Jahres-Grind, 4 Jahre Live Universe Grind und dann wird sich das meiste schon selbst erklären. Ansonsten, wie gesagt, gerne im Livestream vorbeigucken, Twitch-Link in der Videobeschreibung. Da werden wir wahrscheinlich auch ganz, ganz viel über diese Events sprechen. Und ja, dann würde ich sagen, frohes Grinden, danke fürs Zuschauen und ich hoffe, dass wir uns auch im nächsten Live Universe Video wiedersehen. Bis dahin, macht's gut und ciao, ciao.